Susunduin namin yung kanyang friend, Niklas. See you guys. Small one, no? Yeah, but yung ganyan. Ayan. Yes, okay. Pipi. Okay. Labas na tayo mga guys. Labas na tayo mga guys. Guys. So, magdi-dinner tayo dyan. Sexy naman nun. Ulala. Cooks do ha? Joke lang, my love. Joke lang yun, love ay. You're free to look, but not to touch. Yeah. Guys, alam nyo ba, lahat ditong mga nakapaligid ay halos lahat hotel. O, ito Hotel Amstad Garden. Sa harap, hotel pa rin. Halos lahat dito nang nakapaligid, puro mga hotels. Buti na naisip ko i-grab yung sombrero ni Shots, mainit. O, di ba? Kahit maglakad tayo, meron tayong panglaban. Thank you, love. Huh? Top of the mountain. Guys. Hey, ich darf hier filmen. Yummy Coffee, ne? Hatte schon James Bond, ne? In 70ern. Ja, oh mein Gott. Und die war aus Italien, aus einer Bar. Na. Die ist fast, ich weiß nicht, die ist fast bald 40 Jahre alt, die Mühle. Wow, ist? Die hat ja Liebe ersteigert damals. Kaufst du nur die Bohnen und machst du selber? Ja, klar. Ah, ist? Aber jetzt mache ich gerade den Kaffee dort, weil das dauert immer ein bisschen. Ich muss ein bisschen vorheizen. Wow. Und das ist für jeden Kaffee. Die brauche ich für meine Mama. Und in die letzte Fuß wie diese Dampfmaschinen früher, glaube ich. Ne? Coffee. Door of Niklas. Ito yung yung may-ari. May-ari ng bahay, guys. Wait, saan yan? Yan siya, guys. No. Nein, ist live. Kein Sorge. Nein, ich mach nie live. Manchmal nur auf TikTok, aber das ist Kamera. Das ist nicht verbindet mit Social Media. Walking kami, guys. 4 kilometers. Wish me luck. Doon na tayo, guys, sa taas. We are in the Black Forest. Ayan na. Yan yung couple doon. Nauna sila. Hambisa na ako pinagpapawisan, guys. Mamaya po ulit. Ang ating Black Forest. Oh my goodness. Ay, alam niyo ba, guys, sa movie ko lang to napapanood tong mga ganito. Tapos, sabi nung guide namin, tandaan natin yung kung saan yung car, baka maligaw or something. Sabi ko, ayog naman. Lost in the forest. Huwag naman ganun. Ayan. Look up at those. Hey, Eleven. Hello. Symbol. Yeah. Das ist Talent. Begabung, no? Die sind, ich glaube, die verkannt. Das ist good. Ito yung ating view. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 große Häuser, Alter, Simon. In so einem riesen Haus wohnen locker 3 Leute, 17 mal 3. Ja, das ist dicht besiedelt. Knapp 40 Personen, ne? Lag's gar nicht so schlecht mit 20 Seelen noch. Ich schätze mal 40 bis 50 Personen. Sobrang liwanag, guys. Uy, hindi makita. Ang ganda sana. Tingnan natin yung itong figure na to. Ginawa ng artist na nandun kanina sa entrance. There, para siyang si kamatayan. Putya. Das ist die 200 Jahre alt, circa.
Amerika. Hi Nelly. Pest ausgebrochen ist. Ja, habe ich ja gelesen. Ja, weil die Kirche hat die Katzen verteufelt. Und haben die Oh, that is beautiful. Anstrengend? Wie ist das? Wandern. I'm proud of myself. Ja, I'm proud of you. I'm so proud of Hast myself. es geschafft, du. Oh man. Sa Black Forest. Tingnan niyo yung forest, guys. Oh, ayun, puro kakahuyan dito. And very fresh. Ito yung ating harap. Okay. Yung kakahuyan, ito yung ating paligid. And then, pang-pang yan siya dyan, guys. Oh, delikado dito pag mahulog. Naku. Doon sa baba yung bagsak sa bangin. And galing tayo doon. Hätte ich gewusst, wir wandern, dann hätte ich gesagt, wir müssen gefahren, weil Si ano guys, oh. halt gucken, ist das Girlfriend ni Niklas. da halt und dann Nagbibideo din siya. also ich muss zurückgehen. Ja, sagt sie. Hello Africa. Schöne Grüße von Germany. Grüße nach Philippinen. Ja, Ja. aus. Ganz liebe Grüße aus Freiburg im Breisgau. Wir sind Ja. jetzt hier auf der Gemarkung Kirchzarten. Ja, Ja. das ist das ist im Breisgau. We are halt, in the ja. Black Forest, no? Ja, Yeah. genau, der ganze Großraum You know heißt this scene I only see in the movie, but now I'm here, so thank you so much. Thank you for bringing me here. Okay, Nili, hi. Das ist Wir auch müssen weiter. eigentlich mal eine Gedenkminute kurz für die Philippiner machen, oder? Von gestern. Oh yeah. 9. 9 and the river village, no? Yeah, it's sad. Freedom for the souls of the innocent people who lost their life. Yeah. Na? Ja. Aber der ist zum Wandern halt Ja. gut. Nichts für meine Beine. Da laufen wir gut auf, ne? Ich kann gut laufen, geht nicht. Und ist nass wie da. Da vorne ist nass. And it's slippery. Very dangerous. So, guck mal innen, dann kannst du hier nicht runterpulvern. Oh, danke Kannst du schön, musst mein dann einfach hinterher Love. springen, ne? Thank you. Tatsache. Small gesture. Guys, we are going fishing. Dito daw merong kurelo. So, ayan. Ang ganda. Ay, may nagpipiknik doon, guys. Oh. Start den ersten Biss. Checking. Hier. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. Ja, lecker. Ang glass may labo. Uy, goodness. Oh my goodness. Oh la la. Hey, can we also kumakan in the nature? Why that is? Don't miss me, Aina. Come here. Wie du schon, ne? Yeah. Go, Nelly. Eine kleine tatsächlich. Da kann man trinken doch. Nee, weil da oben, Nee? Ah, das Scheiße. Gülle auf den Feldern ist. Schade, no? Grabe ka din sa sinimpaw eh. Like, no, we can grill here. Oh, oh. Ja, unglaublich. Paborete na the fishing gear, my love. Oops, sala. Wah! Hinter der Brücke, da wird man so eine Tür so und da kann man so eine Tiefe so. Aber diese Fleisch, Oh, da!
Very connected to the nature. Okay, die Kacke fehlt nur ein Glas. Ja. Ist super. Das Problem ist auch ehrlich, das ist ja nicht mehr so komfortabel. Ist das hier? Was? Palme? Hier? Auch. Guys, ito yung aking view dito. Ang ganda, no? Ayan tubig. Tapos grabe. We are here in the supermarket. Kasi, yes, of course. Bibili po kami ng pang-grill at saka drinks. And mag-grill kami somewhere. So, that's the itinerary for today. Grilling. Nag-bander na kami, nag-walking na kami, nag-fishing. Tapos ngayon ay mag-grill tayo. We are going for a grill. Oh, this is like a ice cold. Jawohl. Oder das? Doch, das ist in Ordnung. Für jeden zwei. Okay, dann wir nehmen das. Asian. And then Käse. Perfect. Para yun sa ano namin bukas, guys. Yung trip namin bukas, magti-train kami papuntang Basel. Okay. Ice cream break, guys. Ice cream break. Ice cream din yung dalawa doon. Guys, ang ganda ng kanilang nature dito, oh. Sobrang ganda. Ayan. Mag-green kami. Dumaan kami ng supermarket para kumain ng green. Natürlich eine Klage, aber ich brauche im Moment meine Ruhe einfach. Ich weiß nicht warum. Ich weiß es ja selber noch nicht. Ayan. Ating madadaanan. Also, but my phone, dead. My phone is dead. So, yung mga kasama, guys. Hey, people. Die Nummer ist nachher. Come, people. Yeah, BBNT. My bikers, guys. Okay. Ganda, oy. Malap ba? Oy. Nein. Nili, pass auf. Oh. Uh-oh. Ich denke, jetzt gefährlich für uns hier. Oh no! Yung mga profi na. Wie so André, weißt du? So. Aus dem Handgelenk. So? Ja, ganz locker einfach. Einfach so. So? Ja. Kann ich. Beim Niklas so loslassen. Beim Niklas loslassen. Oh. Oh my God, das ist eigentlich. Ja, absolut. Oh. Hilang. Karriere. Schön locker. Einfach locker. Mit Schwung. Aus dem Handgelenk. Schnibbeln. Beim Fangen kannst du so machen. Stück zurück. Achtung. So. Jetzt fängst du, Lorena. Oh. Küche. Ich bin der Profi, du. Ja, Küche. Genau. Okay. Oh my goodness, yes sir, so pretty. Tingnan nyo guys yung ating background, oh. You see that? Our background. Wow. Beautiful, oder? Beautiful. Beautiful like us. Na, Nili?
beautiful like us. Nice one. Mabait pa tong kasama namin. Mal schaukeln? Ja, ich gehe in Schaukeln. Dann kann wir gehen schaukeln. Und dann du filmst mich, ne? Nee, wir schaukeln zusammen. Auf die Wippe gehen wir, ja? My inner child is happy. Ist am Film. Du kennst es hier. Cooler Spot eigentlich, ne? Ich fahre hier immer Fahrrad. Schatz, guck mal, ob überhaupt filming. Warte. Ja. Oh ja, ist gut. Mhm. Juhu. 4 Kilometer machen wir die Stadt laufen. Alles machen wir morgen. Wir fahren ins Süd. Meron pa tayong meron pa akong isang gustong ma-experience, guys. Happy yung zip. Ins stürmische See. Boah, und so viele Wellen. Ulala. Shakira. Oh, baby, you left my hand, Tina. Na, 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 na. Shakira. Ja. Okay. Ist gut. Heißer Tipp ist, ne? Muss man sagen. Finger. Er hat ja eine, mit der sich trifft, das dauert aber irgendwie. Go, Nelly. Bate. No. Really? Ja, Trout. Namimit kami dito, guys. Yeah, shadow. Especially I'm filming. Warte, Nelly kommt gleich unten. Nahuli din hier, hey. Look, dry stop, Niklas. Dann hier, die hat einer. So. Look, dry stop. Weiter. Hey! You got it! Very supportive person, oh. Very supportive person. Bumaba si Nelly. Bumaba si Nelly. Nakahuli eh. Yung dalawa. Thank you, my love. Schön, ne? Jetzt haben wir alles gemacht, was wir machen wollten, ne? Genau.